Ach ja. Es ist ja noch schon beruhigend, das Spiel. Aber die Flüge gehen mir schon ein bisschen auf den Sack. Also ich meine, ich weiß ja, dass es Sommer ist, aber so krass müssen jetzt die Flüge auch nicht sein. Da kommt nicht. Oh, wir haben kein Wasser mehr, super. Können wir nicht. Das müssen wir vielleicht zuerst mal noch füllen. He? So, einmal ziehen. Dann. Da ist die Katze liegt einfach rum. Geil! Geil! Wir können tatsächlich das Ding füllen für unsere Katze. Das sind so die kleinen Details, die ich an so Spiel liebe. Okay, unsere Scarecrow, die mache ich einfach mal da an. Weil ich gerade keinen besseren Platz weiß. Funk. Und ich sollte ja das ganze Ding da eigentlich bewachen. Und wir kommen da nicht durch. Wahrscheinlich auch nichts anderes, falls es irgendwas gibt, wo wir überhaupt abhalten davon, dass es auf unser Feld geht. Gut. Dann gehe ich jetzt mal in the house. In the hood. Was wir können. Wieso ist das überhaupt möglich? Wieso? Oh Mann. Wer will schon eine Mauer in seinem Haus? Das kommt nicht da rein. Kommt aber irgendwie auch nicht da rein. Ich glaube, wir müssen nochmal eine Kiste machen. Let's make another Kiste. Whoops. Crafting. Kiste. Ja, nice. Und vielleicht noch. Nein, das brauchen wir jetzt nicht. Das brauchen wir jetzt nicht. Wooden Fences keeps grass and animals contained. Ja. Ja. Oh, cool. Sonne scheint genau auf unseren Stein und er glitzert. Kiste. Wo soll ich die Kiste anstellen? Ich meine, wir haben fast keinen Platz. Ich meine, ich könnte sie theoretisch da, weil ich komme ja von der Seite an. Können wir mal das Schwert da rein tun. Und ja, keine Ahnung. Nein. Das kann man eigentlich alles behalten. Und da kommt das wieder rein. Wir haben wieder genug Energie, noch genug Zeit, um einmal in die Mine gehen und unsere Quest machen, die wir ja eigentlich sollten machen. Also würde ich sagen, gehen wir einfach mal an den Strand. Ich meine, why not? Hello. Maru. This is going to be a great season for stargazing. Ist es das? Das habe ich nicht gewusst. Wobei, macht eigentlich noch Sinn, weil im Sommer ist ja die Luft ist klarer meistens oder auch nicht. Außer du wohnst in China, dann ist die Luft sehr unklar. Aber normalerweise ist die Luft klarer. Das habe ich nicht wollen. Ja, gehen wir mal ein bisschen an den Strand. Vielleicht finden wir irgendwas Nützliches. Das sieht nach etwas Nützlichem aus. Vielleicht ein Seestern oder so. Oder Golderz. Warum auch immer das am Strand ist. Aber wir haben es jetzt auf jeden Fall. Schön. Mal schauen, wie viel das die Deluxe Fish Pole kostet. Ahoy there, son. Looks like a decent weather for fishing, eh? Ja. Aber dein Store ist zu, weil wir schon zu spät sind. Ja gut, gesellen wir uns doch zu ihm. Fischen ein bisschen. Ja. Ah stimmt, ich kann eigentlich noch wollen. Eigentlich kann ich wollen, dass unsere Erde mit ein bisschen Dünger versetzen, damit wir. Ich will nicht die Brücke fischen. Ja, sehr krass. Damit unsere Sachen, die halt so hure lang brauchen, schneller wachsen und wir eher können. Okay, das ist nicht so geplant gewesen. Da. Funk. Oh. Punk. Ja, wow. Was haben wir jetzt? Ultimativ Seegras. Ich glaube, du beißt jetzt einfach schneller. Ja. Oh Gott, was? Mann, solange ich kein Sushi kann machen, brauche ich auch kein Seegras. Also wirklich. Ja gut. Gehen wir wieder heim. Nehmen wir jetzt mal an. Da haben wir nichts. Da ist auch nichts Wurmiges mehr, was so am Boden liegt wieder. Ja gut, gehen wir heim, gehen pennen. Machen uns bereit für einen anstrengenden Tag morgen. Wir müssen in die Mine, Slimes killen. Und wir müssen heim, also heim, unsere Felder, die heim gießen. Ich frage mich, wie genau ist schon wieder Dünger gegangen? Ich weiß es nicht mehr. Ich weiß es tatsächlich nicht mehr. Ich leuchte. Ah, ich leuchte! Stimmt, ich leuchte ja! Wegen meinem komischen Ring. Miau. Das ist, glaube ich, Stein gewesen, oder? Zeug, das aus der Mine kommt. Und da haben wir Pflanzenzeug, inklusive Seegras. Und jetzt schauen wir mal kurz. Basic Retaining Soil. Das bräuchte zwei Steine. Speed Grow bräuchte Pine Tar und Clam. Ja, okay. Aber das hätte man können machen, Basic Retaining Soil. Das wäre sehr viel. Sehr viel besser gewesen. Aber naja. Let's sleep. Pickaxe Proficiency. Now cooking. New cooking Miner's Treat. Okay. Mehr halt. Oh, wow. Okay, also ich meine, das sind irgendwie 20 Herdöpfel gewesen und wir hätten vielleicht nochmal so viel bekommen. Ja, es hat ein Bug gewesen. Es hat mir halt Wunder genommen. Neugier hat halt auch seinen Preis. Aber ja. Ich meine, wir haben jetzt wieder genug Kölle für so ziemlich alles. Let's gieß that shit. Der hat Musik. Da. Es geht einem schon ein bisschen so ein Sommerfeeling. Oh, wir sind out of water. Kann mal schauen, wie ich jetzt da oben kann. Alles wieder leer. Okay. Interesting. Look, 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 look. Ich frage mich, wie lange das es dauert, bis halt so Tilted oder Tiled Soil verschwindet. Da haben wir auch noch nichts Neues. Schade eigentlich. Aber die Natur holt sich das Gebiet langsam wieder zurück. Das finde ich auch hure cool, dass die Natur sich da das Zeug wieder zurückholt. Eigentlich kann ich das nicht wählen. So, irgendwie so. Schütteln wir mal ein bisschen. Vielleicht geht irgendwas raus. Ja, offenbar nicht. Ja, gut. Gehen wir. Das ist doch auch nicht. Oh mein Gott, was ist das? Und was ist das? Sweet Pea. Okay. Und Spiceberry. Interessant. Oh genau, wir haben doch ein Miner Street von Lolly. Können wir wahrscheinlich nochmal mit einer Küche machen. So wie es aussieht. Schade. Oh. Preserved Char. Das könnte man tatsächlich machen. Das ist ja cool. 50 Wood, 40 Stone, 8 Kohle. Das machen wir, sobald wir wieder die Hause sind. Das machen wir doch. Also, ich sehe jetzt kein Problem damit. Der ist immer noch out of order. Ja gut. Wir begeben uns jetzt erst mal in Richtung Mine. Dann kann man nochmal beim Willi vorbeischauen, wegen der Fishing Pole, wegen der Fischerroute. Und danach haben wir vielleicht noch Zeit für irgendwas anderes. Nein. Wir können gerade noch kurz. Oh wow. Look, a fresh red snapper. Wizard will be pleased. Okay. Ja, nehmen wir mal an. Da kaufen wir noch einmal. Corn, weil das so teuer war. Das müssen wir dann auch noch einpflanzen heute, nicht vergessen. Basic Fertilizer. Speed Grow, Wallpaper. Diverse Saplings, wo hure teuer sind. Hure teuer. Aber ja. Das werden wir auch irgendwann einmal uns noch können leisten. Hoffe ich. Wir werden es sehen. Theoretisch könnte aber doch zuerst mal kurz einen Abstecher in das Haus machen. Und vielleicht gibt es da diverse Sachen, die man könnte ausfüllen. Fall Crops. Jam, Pumpkin, Eggplant, Corn. Wieso geht das unter Fall? Weil Corn ist ja schon nicht in Fall. Ich gehe immer auf die falsche Taste, es tut mir leid. Hot Pepper, Tomato, Blueberry, Melon. Das kann man komplett ausfüllen, das finde ich cool. Das irgendwie vielleicht. Momentan noch nicht so. Ja, vielleicht. Na, momentan nicht, aber vielleicht irgendwann einmal. Das ist noch nicht so wirklich, okay. Dann da unten sollte es wahrscheinlich noch eins geben für den Sommer. Sommer. Wir haben das. Und wir haben das. Das Einzige, was jetzt noch fehlt, ist Grape. Grape, Grape, Severus Grape. Pumbledore. Oder so. Sorry, das hat mich jetzt überkommen. Es muss ab und zu auch mal sein. So einen kleinen. Was ist das? 2000er Joke? If you need any buildings on your farm upgraded, just ask me. I will. Irgendwann einmal dann. Da haben wir schon Grape. Nice. Ich hoffe, ihr verzeiht es mir, wenn ich jetzt da nochmal zurückgehe. Weil ihr kennt mich. Wir werden es sicher wieder vergessen, bevor wir für irgendwie drei Folgen, bis wir die Grape da nicht tun sonst. Und ja, wieso kann man das nicht jetzt gerade schon abschließen, oder? Oder vielleicht verkaufen sie sogar oder essen sie. Und dann kommt die nächste Jahreszeit und dann kann man es wieder nicht mehr tun. Summer. Bundle complete! Yes! Und wir haben Rewards bekommen. Summer Seeds and Summer of Wild Summer Seeds. 30. Wo soll ich die unterbringen? Oh Gott, ein neues Ding. Im Keller. Okay. Let's see what we got there. Ich finde die komischen, die Äpfelgeistli finde ich schon ein bisschen interessant. Das ist sehr merkwürdig, sehr merkwürdig. Was haben wir denn da? Blacksmith Bundle. Copper Bar, Iron Bar, Gold Bar. Könnte ich schon fast machen. Slime, Batwing, Solar Essence und Void Essence. Okay, ich glaube, die Mine ist noch relativ tief. Geologie ist das, das Bundle, bla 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 bla. Firecrawlers und Frozen Tear haben wir noch nicht, aber Earth Crystal und Quartz könnte man definitiv da nicht tun. Sollen wir irgendwie mal eine Liste machen, was wir alles schon haben und was nicht und was wir könnten da nicht tun? Und dann machen wir einfach, dann müssen wir das Inventar einmal voll machen mit dem Zeug, was wir da hin müssen tun, und dann gehen wir da hin und dann haben wir es. Das Einzige, was ich jetzt bräuchte, ist eigentlich noch ein Iron Bar. Also, und dann Gold, wobei Gold braucht wahrscheinlich auch wieder so viel. Wir haben genau zwei Ore, aber es braucht wahrscheinlich mehr als zwei Ore für ein Bar. Ach ja, was hast du denn über den Sommer? Have you come to ridicule me? Nein. Wir sind der gewesen, der dich verteidigt und unterstützt hat, aber klar, denke von uns nur das Schlechteste. Ja, gut. Killen wir ein paar Slimes und währenddessen können wir ja gerade so gut noch vielleicht aufs 45 runterkommen oder so. Gut. Punkt, Punkt, Punkt. Ah, cool. Ist das noch von letztem Mal? I hope so. Ich frage mich, ob man mit dem Schwert auch Sachen bekommt von diesen Kristallen. Ich glaube eher weniger. Ja. Iron Ore! Da hat's Iron Ore! Geil! Oh, ups. Ja, ich bin ein bisschen ausser Übung, es tut mir leid. Komm da rein. Stirb. Oh. Das hat gewalttätig getönt. Was ist das da? Amethyst? Amethyst. Jetzt sind da noch mehr Iron Ore. Irgendwie nicht so, oder? Schade. Ich hätte gerne noch ein bisschen Iron Ore bekommen. Oh wow. Was? Okay, das ist ein One-Time-Event oder so. Wir haben Copper Ore und Frozen Geode bekommen. Very interesting. Oh geil, da bekommen wir Iron Ore. Was miaut da in der Gegend rum? Holy shit. Ich könnte schon mal sterben. Und wieso genau hast du schon wieder Stege ausgespuckt? Uncool. Sage ich eigentlich unfair. Und ich kann mich nicht drehen. Weil zu langsam. So, und jetzt. Oh Gott, jetzt kommen die Fellknäuel dann auch noch auf mich zu. Zuerst einmal die Fledermaus ausschalten. Also wir haben einen Ausgang auf Level 44. Okay. Was sind die ja? So komische. Ich hab keine Idee. Die sehen aus wie die komischen, die Rußmännli aus Chihiros Reise ins Zauberland. Aber ich glaube nicht, dass das die sind. Das würde nicht wirklich viel Sinn ergeben. Oh Gott, mein Leben ist ja schon fast Stunde. Could you please die already? Winterroot. Was auch immer das ist. Die sind zum Glück ein bisschen einfacher als die scheiß, als die anderen Viecher. Okay, gehen wir mal so. Oh, nochmal ein Slime. Ich meine, wir hätten jetzt Stege schon, aber ich möchte gerne noch ein bisschen mehr erkunden. Okay, also wir merken uns, die Slimes mit dem Bommel oben dran, die sind viel nerviger. Jetzt kommt natürlich noch so eine scheiß Fledermaus. Was ist das? Wir werden jetzt gerade rausfinden, hoffe ich. Oder auch nicht, wenn wir voll sind. Ja. Essen? Yes. Wooden Mallet. The solid head packs a punch. Relatively light for a club. 15 bis 24 Damage. Holy shit. Please be my main weapon. Dankeschön. Haben wir da noch irgendwas zu essen? Und Potato kann man eigentlich auch essen. Let's get some copper. Und noch mehr Copper, weil Copper ist cool. Dann essen wir mal noch das da hier. Und das da hier, weil unser Leben ist hart am Anschlag gewesen. Wow. Wow! Das ist ja hure geil. Wow! Und wieso hast du oben so viel Iron? Das ist doch vorne nicht gehabt. Oder bin ich blind? Es ist vorne jetzt doch da nur ein Iron Erz gehabt. Wieso? Also ich meine nicht, dass ich mich beschwere, aber erstens mal, wieso habe ich drei Leitern? Zweitens mal, wieso? Ja, nehmen wir mal das da. Ja, noch mehr Iron. Geiler Scheiß. Zwar noch ein bisschen Stein, aber who cares? Aus denen bekommen wir irgendwie auch nichts mehr raus, habe ich das Gefühl. Das habe ich nicht wollen. So. Was man natürlich noch machen könnte, ist Stein in unsere Schleuder tun. Ah, mit Rechtsklick. Okay. Okay, ja. Okay, das sind tatsächlich so komische Kohlemännchen. Ich hätte es nicht erwartet, aber es ist so. So, du scheiß Schleim. Mal schauen, wie hart das du bist, wenn du mit meinem Mallet, ich weiß nicht mehr, was das ist übrigens, in Kontakt kommst. Ziemlich hart das ausgesehen. Weil ich jetzt gerade tot bin, darum. Wow! One Hit! One Hit! Oh mein Gott, geil! Oh. Autsch. Das, au. Alter. Okay. Man muss ein bisschen. Super. Ein bisschen besser zielen. Habe ich gerade sagen. Mit dem Ding. Dafür ist er übelst stark. Ja, ich nehme es trotzdem. Everyday über der andere. Na. Quarz, okay. Wow, damit hast du nicht gerechnet. Hä? Komm an. Autsch, nicht so nach. Tot. Und nochmal eine Leiter. Ihr wollt mich doch alle verarschen. Ich frage mich, was für eine Bewandtnis das es mit diesen drei verschiedenen Leitern hat. Mal abgesehen davon, dass wir jetzt einen Lift gefunden haben. Das finde ich sehr geil. Und es ist erst 8 Uhr am Abend. Das finde ich auch sehr geil. Essen wir mal das hier. Well, because why not? Hätte nicht viel gebraucht, hä? Schade. Wow. Die bringt nicht wirklich viel Damage. Muss ich ja ehrlich sagen. Alter, das bringt ja überhaupt nichts. Da gehe ich lieber in den Nahkampf und sterbe dafür halbe. Hättest du denn da auch schon eine schön platzierte Leiter? Irgendwie nicht so, hä? Ja gut, dann bauen wir halt ein bisschen von den Felsen ab. Frozen Geode. Ich frage mich, was da drin ist. Ich meine, wir haben die normale Geode. Schon gehabt. Und jetzt haben wir Frozen Geode. Sehr, sehr interessant. Sehr interessant. In diesen eisigen Katakomben. Also, es sind eigentlich keine Katakomben. In dem Sinn. Außer wir treffen noch Skelett. Dann könnte es Katakomben sein. Machen wir mal den Fetischstein kaputt. Vielleicht ist irgendwas Cooles drunter. Cooler Effekt immerhin. Okay. Nächste Leiter, nice. Kann mal schauen. Eigentlich so. Slay Monsters. Was? 0 von 8? Was haben wir denn bis jetzt verprügelt? Warte mal. Gehen wir halt ins Fifi? Vielleicht sind das ja die Slimes, die er meint. Da jetzt einfach gar nicht. Okay. Vielleicht meint er die Slimes da. Die sind ja One-Hits. Okay, gehen wir mal schauen. Ja, okay. Oh! Habe ich jetzt die ganze Zeit Green Slimes überlesen? Oder ist es wirklich nicht dort gestanden? Ich sage jetzt einfach mal, es ist nicht dort gestanden. Du willst. Oh fuck, es ist schon 12 Uhr. Okay, wir gehen jetzt in Geld geschlafen. Da muss es doch irgendwo noch eine Leiter haben. Wenn man eine Leiter findet, ist es schneller als anders. Was kann man wegwerfen? Nicht allzu viel, hä? Ja, egal. Okay, wir gehen wieder rauf. Ich glaube, die Quest haben wir fast gefailt. Oh, please. Ich glaube, es geht bis um 4 Uhr. Das heißt, wir sollten jetzt eigentlich noch heim schaffen. Please tell me it's working. Leave the mine. Yes, please. Weißt du, jetzt sind wir schon so weit runtergekommen in der Mine und jetzt sind es nur die falschen Slimes. Ich glaub's ja nicht. Ja, ich weiß, du willst schlafen. Es tut mir furchtbar leid. Holy shit. Hörst du auf, in die Gegend um pfeifen? Gut, da runter. Und da überall. Doch, das schaffen wir locker. Wir können sogar noch unseren Mais einpflanzen. So ein Mais. Hoffentlich jedenfalls. Was zum? Weißt du, ein Tag geht irgendwie bis ab 4 Uhr. What the fuck? Ein Tag geht irgendwie bis am 2 Nummer? Ja, okay, langsam, langsam check ich's nicht. Roots Platter. Ja, das kann man nicht machen. Jetzt habe ich sicher wieder irgendwie 200 Gold müssen zahlen. There was an earthquake during the night. Okay. That's merkwürdig. Aber coole Musik. Oh yeah. Feel the beat. Slime. Gehört das nicht da rein? Also ich weiß, dass auf jeden Fall mal da rein gehört. Amethyst. Den bringen wir zum Dings. Den Kupfer. Sap gehört nicht da rein. Winterforge Starchy Tubber. Keine Ahnung, wo der ist. Kohle, Iron Ore, Quarz, Jade bringen wir zum Günther. Oder zum Gunther, wie es so schön steht. Ja, dann machen wir Slime und Batwings da rein. Stein kommt auch da oben rein. Ups. Und Sap kommt da unten rein. Nicht da, sondern da. Und ja, dann das haben wir da rein. Was ist in the fall? Das können wir leider noch nicht. Melon Seeds. Plant is in the summer. Sow in fall. Ja, okay. Wir haben noch Melonen gefunden. Was ja eigentlich cool ist, aber die können wir auch später pflanzen. Oder? Ich meine, wenn wir sie schon haben, kann man sie auch pflanzen. So sehe ich das. Gehen wir jetzt mal ein Mail lesen. Dear Mr. Kuma, ja, bla bla bla, we're glad you're okay. You've been billed 183, super. Und nochmal eine Nachricht. Kuma, this is embarrassing. I lost my lucky purple shorts. I'm telling you because I think I can trust you. Moment, das ist der Mayor, Mayor Lewis. I'm telling you because I think I can trust you. If you find them, bring them back to me discreetly. I'll pay well. Thanks. Accept Quest. Cool. Also es ist irgendwie ein Earthquake gegeben, was auch sehr merkwürdig ist. Dann machen wir doch am gescheitsten da unten nochmal ein Feld. 9. Das sollte so lange, oder? Und fuck, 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 fuck. Gut. Let's gieß. Das ist immer der dümmste Teil vom Ganzen. Und hätte ich ein bisschen nachgedacht, hätte man auch können das Soil machen, wo halt nur alle 2 Tage musst gießen oder so. Aber ja. Next Season. Was Herbst ist, das könnte gut funktionieren. Gut, dann gießen wir da und da. Unsere Jalapenos. Ich hoffe, dass es auch so ist. Quasi, dass man wirklich nicht durch die Jalapenos durchlaufen kann. Weil momentan kann man es ja noch. Aber wir werden es sehen. Ich frage mich gerade, ob unsere Slime Quest noch ist. Oder ob er schon keinen Bock mehr hat auf uns. Nein, sind nicht um. Has lost his purple pants. He's discreet. Okay. Kein Hinweis, auf wo das sie könnte sein. Und ein Red Snapper. Für das müsste man fischen. Da. Corn Seed. Funk. Und Güsse. Gut, was machen wir denn mit dem da? Ich meine, wir könnten es pflanzen, aber irgendwie, es braucht jetzt schon relativ viel Zeit. Ich meine, theoretisch könnte man ja da einfach das Feld erweitern, bis es gleich breit ist wie das andere, und ja, dann haben wir da halt noch ein bisschen unsortiertes Gedöns. So quasi.